Ich weiß nicht. Hey du, dieser Bereich hier gehört zum Keller der Schattenflügel. Ich sehe, dass du zum Netz der Maske gehörst. Also vertraue ich darauf, dass du keine Dummheiten anstellst.
Halt! Warum haben Sie mich mit einem nutzlosen Feigling wie dir hier runtergeschickt? Was ist los? Du hattest bisher auch keine brauchbaren Vorschläge. Nur wegen deiner Dummheit müssen wir in diesem stinkenden Keller hocken und auf ein Wunder warten. Oh, hey, du da!
Wir könnten hier etwas Hilfe brauchen. Erzähl mir mehr. Tja, weißt du, da gibt es diese Wasserpumpe. Oder wie man das auch immer nennt. Und wir sind hier, um sie zu reparieren. Aber unsere Anweisungen waren etwas oberflächlich. Offenbar wird sie von etwas blockiert. Und in dieser Höhle könnte auch irgendeine Kreatur lauern. Für so etwas sind wir nicht ausgebildet. Vielleicht möchtest du einmal schauen? Großartig. Du hast den Brunnen repariert. Geh zum Richter. Er wird dich für deine Hilfe belohnen.